2021 heiratete eine Frau aus Norwegen ihren Kühlschrank. Ja, richtig gehört. Ihren Kühlschrank. Der Grund? Er ist immer für mich da, kalt, aber ehrlich. Sie gab ihm den Namen Freddy, zog ihm eine Krawatte an und legte jeden Abend eine Pizza für ihn rein. Die Hochzeit fand im Wohnzimmer statt, mit 6 Gästen und einem Pfarrer auf Zoom. Der Kühlschrank hat nie widersprochen und die Ehe gilt, laut norwegischem Recht, als emotional bindend.